Dicky, dreh dich durch! Dicky, nicht so schnell! Halt dich fest! Lass das jetzt, Kind, hör auf! Oh Gott, nein! Hör bitte auf, das ist nicht lustig! Aufhören, aufhören, hör auf! Wunderbar! Hier gefällt es mir! Mir gefällt's! Hier zieh ich hin! Ist das herrlich! Ich wollte dir von meinem Plan erzählen. Oh Gott. Dann erzähl schon. Naja, ich dachte mir, ich komme bald wieder. Schon nächstes Jahr unter eigener Flagge. Wirklich? Nach Italien? Natürlich. Und ich dachte mir, also jetzt nur rein theoretisch, ich könnte mir ein Haus mieten. Oder wir teilen uns die Miete für ein Haus. Und ich suche mir einen Job. Oder besser noch, wenn ich in Rom irgendwas finde, könnten wir, wenn wir dort sind, dort leben. Und wenn wir hier sind, tja, dann leben wir hier. Nein, so funktioniert das nicht. Das würde natürlich auch helfen, das Marsch-Problem zu lösen. Gib einfach mir die Schuld. Marge und ich, wir werden bald heiraten. Wie das? Wie das? Gestern, da hast du noch die Frauen auf der Terrasse angeglotzt und heute willst du heiraten? Das ist absurd. Ich liebe Marge. Mich liebst du auch, aber du heiratest mich trotzdem Tom, nicht. Tom, ich liebe dich nicht. Nein, das sollte keine Drohung sein. Um ehrlich zu sein, ich bin erleichtert, dass du jetzt fährst. Wir haben für eine Zeit lang genug gesehen voneinander. Was? Du kannst eine richtige Klette sein. Das weißt du genau. Und das ist langweilig. Du kannst furchtbar langweilig sein, glaub mir. Das Komische ist, dass nicht ich mich als jemand anders ausgebe, sondern dass du derjenige bist. Langweilig. Ich war vollkommen ehrlich zu dir in Bezug auf meine Gefühle. Langweilig. Aber du, und das vor allem, ich weiß, dass da was gelaufen ist. An dem Abend, als wir Schach gespielt haben zum Beispiel, das war offensichtlich. An welchem Abend? Oh, sicher. Nein, nein, es ist viel zu gefährlich für dich, darauf einzugehen. Nein, nein, wir sind Brüder. Hey. Ja, genau, und dann diese fiese Nummer mit Marge. Gevögelt hast du sie auf dem Boot, während wir zuhören mussten. Was unerträglich war. Und du folgst deinem Schwanz wie ein... Ja, und jetzt willst du Marge heiraten. Entschuldige, aber ich bin fassungslos. Du lügst Marge an und willst sie heiraten, während eine andere von dir schwanger ist. Du zerstörst jeden. Erst willst du Saxophon spielen, dann vielleicht Schlagzeug. Was ist? Was spielst du wirklich, Dicky? Wer bist du denn? Hä? Dein drittklassiger Schmarotzer. Wer bist du? Wie kannst du dich erdreisten, so mit mir zu reden? Hör auf! Wie kannst du dich erdreisten, so mit mir zu reden? Ehrlich gesagt, mit dir auf diesem Boot zu sein, das kotzt mich an. Ich kann mich nicht bewegen, ohne dass du dich bewegst. Halt den Mund. Ich bin wahnsinnig. Du machst mich wahnsinnig. Halt jetzt den Mund. Ohne Dicky, wie ein kleines Mädchen unterständig. Halt den Mund! Oh Gott, Dicky. Oh, Himmels. Oh Gott. Oh Gott! Okay, okay. Wir müssen dich. Okay. Ich bring dich um! Ja! Dicky! Na, warte! Jetzt kannst du was erleben! Ich bring dich um! Dich mach ich fertig! Nein! Hör auf! Bitte, Dicky! Bitte! Hör auf! Dicky, lass los! Bring dich um! Los, lass! Dicky, lass los! Hör auf!